Statue, remind me to tell you sometime. Hold on! Vielleicht aber ich durch. Hat Alarm nicht verwünscht, scheiße. 50 Jahre noch leben. Wenn zum Truck ausjuckt. Oh nein! Ich bin gestorben. Arme Kerle. Ist mein Helfer gestorben? So viel. Ist ah, da ist. Dort sind da! Ja, so. So. Ah, wieder mal dort oben. Ja. Sadelig. The Golden Leo. So, bin jetzt hier da. Hm? Gut. Ganz easy durchlaufen. Aha. Ganz ruhig bleiben. Und nicht vergessen, die Deutschen machen Sauce 3, Sauce 3 und nicht so. Ha? Nicht vergessen. Gehen Sie nach Hause. Sie sollen um die Zeit nicht draußen sein. Hat irgendwie so eine ID. Wir können die einsetzen. Ja, das Lied kenne ich auch. Ja, das Lied kenne ich auch. Und spiel's. Und sie hat eh grad wieder erkannt. Die Ballerei geht wieder los. So. Hallo Freunde, grüezi wohl. Da irgendjemand treffen. Nicht du? Auch nicht. Auch nicht. Okay, verhalten wir uns möglichst auffällig. Vielleicht den. Hey, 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 juhu. So wie sich ein deutscher Offizier halt verhalten im Krieg, oder? Yay. Hallo. Ich mit dem Fötzel unter die Fresse heben, aber interessiert jetzt niemand wirklich. Hä? Scheiße. Ah, da. Locked. Hallo Tür, interessiert die mich Ausweis? Hallo? Irgendjemand oben? Ausweis. Schau nicht so. Ha? Ja, mein Ausweis. Ja, du mein Ausweis. Freund. Muss ich da genau? Kann mir da irgendjemand helfen? Geht nicht auf. Höhlen drin. Scheiß die Wand an, was ist denn los? Hallo? Wollen komme ich auch nicht? Kann ich da hocken? Da komme ich nicht mehr raus. Was? Mit Contact in Golden Lion Bar? Ja, da muss doch der da unten sein, da. Ist doch sicher der da unten. Und die da irgendwie loswerden. Ich kann schnell. Aha. Okay, gut. Sorry. Hopp. Hier nicht gerade ran, du blöder Drecksack! Ach Mann, halt die Fresse! Okay, ist gut. Dann. Weißt was? Eine Frechheit, mich zu beleidigen, du besoffenes Schwein! Okay. Nice. Prügelt euch! Ist die andere zwei nicht da? Ah, okay, gut. Ja. Bin schon lang. Du bist spät für die Privatanstalt. Steig ein, deine Klamotten liegen hinten. Okay. Okay. Aha, gut, okay. Also. Gut, Level geschafft. Mission noch nicht ganz abgeschlossen. Wird's egal. Wir schauen jetzt das Video noch schnell das nächste. Wenn eins kommt, kommt eins. Speichern. Karte 1. So, liebe Freunde. Mal schauen. Raid. Der Brummen ist. Ah. Oh, bitte. Ist gut. Also Leute, danke fürs Hinschauen, danke fürs Güchsle, danke Fanclub, toi toi toi. Ich bin Swiss 6 Gewinner schauen. 6-2, sehr nette Person. Schauen, Raid. Moment, oder wäre da. Zack. Bleibt dabei. So, in dem Fall danke vielmals und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.